Herzlich willkommen zum heutigen «Zusammen im Zentrum». Es ist höchste Zeit, über die aktuelle SVP-Initiative zu reden. Am 14. Juni stimmt die Bevölkerung über die brisante SVP-Initiative ab, der sogenannten Nachhaltigkeitsinitiative oder auch bekannt als 10 Millionen Schweiz Initiative. Die Gegner würden sagen, die Chaos-Initiative. Mit meinem heutigen Gast reden wir über die Initiative. Er vertritt das Pro-Lager. Heute bei mir im Futterhaus bei Plattform J ist der Lars Guggisberg. Er ist Mitglied der SVP und seit 2019 im Nationalrat aktiv. Und besonders wichtig für das heutige Gespräch, er ist Teil vom Initiativkomitee der Nachhaltigkeitsinitiative oder eben vor 10 Millionen Schweiz. Herzlich willkommen, Lars Guggisberg. Danke vielmals für die Einladung, Grüß, Herr Sulzer. Jetzt geht zum V3, der Abstimmungskampf läuft. Wie läuft es bisher? Es ist ja laut Umfragen äußerst knappe Angelegenheit. Das Resultat ist offen. Wie seid ihr aktuell unterwegs? Wir sind gut unterwegs, bin ich der Meinung. Ich bin zuversichtlich, dass wir am 14. Juni werden ein Ja bekommen vom Stimmvolk. Das Stimmvolk hat bereits 2014 zu der Masseneinwanderungsinitiative Ja gesagt, hat schon dann anerkannt, dass es ein grosses Problem ist, die masslose Zuwanderung. Es geht alles viel zu schnell, das Wachstum von der Bevölkerung in der Schweiz. Und wir haben seitdem zusätzlich 1 Million Menschen in diesem Land. Und man muss sich auch bewusst sein, was das bedeutet. Das sind eine halbe Million mehr Wohnungen, das sind eine halbe Million mehr Autos, 57'000 Fussballfelder Boden, die man hat müssen überbauen. Das sind 1'000 zusätzliche Schulen, 5'000 Ärzte und Spitalbetten, das sind 20'000 Pflegende zusätzlich, die man braucht, 800 Zahnärzte, es braucht 140 Millionen Liter Trinkwasser pro Tag und es verursacht 670'000 Tonnen Abfall pro Jahr, 1 Million Menschen mehr. Es kann nicht so